Du hast doch irgendwas von so einem... Ja, ich habe noch ein Fahrzeug, das ich eigentlich nicht so publik machen wollte, aber für dich mache ich eine Ausnahme und zeige dir das. Ich bin echt gespannt. Wo ist denn dahinter? Da ist er versteckt, in der Gruft. Warum hast du die zwei Autos davor gestellt? Damit er noch besser gesichert ist. Ehrlich jetzt? Ja, damit er noch besser gesichert ist. Oh, und auch noch abgeschlossen hier. Da steht dann das Baby. Alter, das ist nicht dein Ernst. Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Channel. Sonntag, 16 Uhr, es ist wieder soweit. Letztes Mal war ich ja bei Carlos in der Traumgarage. Und da habt ihr so viele Kommentare geschrieben, dass ihr mehr Autos sehen wollt. Was habe ich gemacht? Ich habe ihn wieder bombardiert mit Anrufen, WhatsApp und so weiter. Carlos hat endlich Ja gesagt und jetzt gehen wir wieder gemeinsam in seine Garage. Und jetzt setze ich noch mal an auf Top. Er zeigt uns sein Lieblingsauto und welches es ist. Da bin ich mal echt gespannt. So, jetzt sind wir endlich wieder hier drin. Und Carlos, ich habe echt lange mit ihm diskutiert und jetzt ist es wieder soweit. Jetzt sind wir wieder in den Garagen. Carlos! Du bist immer am Rumfuchteln, ne? Alles fit? Super. Gut, alles gut. Bevor wir weitermachen, braucht Carlos erstmal einen Ton. Also, Cut, dein Ton ist dran, jeder kann dich jetzt hören. Okay? Ja. Es haben mich so viele Leute angeschrieben, es gab so viele Kommentare, dass die mehr sehen wollen. Die wollen einfach mehr von deiner Sammlung sehen oder von eurer Sammlung sehen. Fangen wir mal da in die Ecke. Das Auto ist ja schon sehr speziell. Diablo GTR mit Carbon-Karosserie. Mit Carbon-Karosserie. Komm mal hier ganz nah ran, siehst du das, Thorsten? Ganz, ganz nah. Das ist Carbon, das ist komplett Carbon. Von außen, also wenn du da hinten stehst, denkst du, es ist schwarz. Aber die Türen kannst du mal ruhig aufmachen, die sind federleicht. Die wiegen vielleicht 2 Kilo. Oh ja, stimmt. Das ist ja, alter Schwede, guck dir das mal. Das ist ja gar nichts. Gar nichts, gar nichts. Der hat ja sogar die Carbon-Schalensitze drin. Ja. Aber du hast doch da irgendwas, was du raufmachst dann, oder? Wenn du dich raufsetzt. Ja, es gibt auch noch Polster dafür. Was kostet sowas? Ja, genaue Preise weiß ich nicht mehr. Das ist schon sehr lange her. Wir fragen mal Carlos anders. Wo siehst du denn das Auto? Wie viel ist das Auto wert? Das Auto dürfte sich jetzt dann auch Richtung der Million vom Preis her entwickeln. Nur die Zylinderköpfe von diesem GTR kosten schon 100.000 Euro, wenn man die kauft. Nur die Köpfe. Aber weißt du, was ich... Und das sind halt so Einzelteile, die sind einfach horrend. Dass ihr mal überhaupt ein Feeling habt, wie aufwendig so ein Lamborghini-Motor ist, okay, zeigt nur die Scheibenwischanlage. Guck mal, ich heb das Ding mal hoch. Und alleine das hier habe ich, also sieht ihr bei kaum ein anderes Auto. Also hier ist Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3. Diese Technik so zusammenzukriegen, dass sie einwandfrei funktioniert, das zeigt schon, wie aufwendig dieses Auto komplett aufgebaut ist. Ja. Und hier brauchst du niemals selber anzufangen, irgendwas selber zu machen oder sonstiges. Nein, du brauchst einen guten Lamborghini-Menschen dafür. So ist es. Und zu dem aktuellen, bei allen Respekt, zu den aktuellen Lamborghini Mechatroniker brauchst du auch nicht fahren, weil das ist kein Audi R8 mehr, oder? Genau. So ist es leider. Ja, das ist einfach so. Ist es leider. Du brauchst einen guten, alten Schrauber, einen Lamborghini-Schrauber, der dieses Auto zusammenbauen kann. Die Zuschauer haben mich so viel angeschrieben, ihr habt mich so viel angeschrieben und ich gebe bei den Ball jetzt rüber an Carlos, okay, was wir mehr sehen wollen. Und du hast auch irgendwas von so einem... Ja, ich habe noch ein Fahrzeug, das ich eigentlich nicht so publik machen wollte, aber für dich mache ich eine Ausnahme und zeige dir das mal. Und nicht, den Zuschauern nicht für mich, natürlich. für uns. Für die für Zuschauer. Uns. Genau. Den zeige ich jetzt nochmal was Spezielles. Aber gib mir mal nur einen Teaser. One of One? Ja, das Auto ist ein absolutes Einzelstück mit Straßenzulassung. Und gib mir mal kurz eine Preisvorstellung. Das liegt bei 5,5 Millionen Euro. So, und jetzt habt ihr genau 28 Sekunden Zeit zu überlegen, was es für ein Auto ist. Und wenn ich jetzt hier mal um die Ecke gucke, hast du da einen Smart, dann hast du hier einen Super Lancia Delta Integrale. Also das ist ein 996, ne? 996 GT2 Rennversion mit sequenziellem Getriebe. Der 993, ist das ein Schalter oder ein... Tiptronic-Auto. Oh, nee, da gehe ich gar nicht hin. Tiptronic? Ja. Nein. Das ist ein Lamborghini Espada Serie 2. Sag mal, hast du komplett Lamborghini aufgekauft mit Ja, Espada, von denen oder? haben wir schon einige. Das liegt da bei 120.000 Euro circa. Aber was ich geil finde von Design, hier hast du Scheibe. Ne? Ja. So, 28 Sekunden ist jetzt vorbei, so circa. Ich bin echt noch gespannt, aber ihr könnt immer noch weiter tippen, was ihr denkt. Ich habe gar keine Ahnung. Du weißt es. Große Überraschung. Carlos, weißt du's? Ja, ich weiß es ja. Eine große Überraschung für Hamed und für euch auch. Ach, das ist ja geil. Guck mal, Thorsten. Ford, denk an die Umwelt, fahr mit dem Bus. Das ist geil.
Das ist geil. Da hast du nochmal zwei stehen, ein Honda. Honda NSX, auch ein Klassiker. Wahnsinn. Mercedes. Ein 250er. Hier haben wir einen 12-Zylinder 330, 2 plus 2. Oh, für mich Das ist ein ein Klassiker. elegantes Auto. Das ist Baujahr echt 1965. Wahnsinn. So, und jetzt willst du das ganz Spezielle sehen. Ich bin echt gespannt. Wo ist denn dahinter? Da ist er versteckt, in der Gruft, Warum hast du die zwei Autos da vorgestellt? damit er noch besser gesichert ist. Ehrlich jetzt? Ja, damit er noch besser gesichert ist. Oh, und auch noch abgeschlossen hier. Da steht dann das Baby. Alter, das ist nicht dein Ernst. Also, Lamborghini sehe ich gerade. Ja, So. ist schon sehr, sehr passend, ja. Bevor du was machst, haben wir jetzt die Zeit gehabt, wir gemeinsam, um zu raten, was hier hinter steckt. Es hieß Einzelstück und knapp 5,5 Millionen Euro. Richtig? Und jetzt machen wir mal Folgendes. Wir machen mal einen Hörtest. Ja? Hört ihr das? Das hört sich wie Leichtbau an. Das ist Leichtbau. Sollen wir abdecken? Ja. 1, Zwei, 2, 3. Alter Schwede. Ist das dein Ernst? Boah. Das. Alter, was ist das denn? Ein Diablo GT1. Einzelstück mit Straßenzulassung. ...655 PS, 1200 Kilo Trockengewicht. Warte, das haben wir nochmal. Guck mal bitte in die Kamera. 655 PS, 1200 Kilo Trockengewicht. Das ist ja unfahrbar. Sequenzielles Getriebe, Renngetriebe von Hewland und 2400 Kilometer hat er. So, also nur mal jetzt für mich, also ganz ehrlich, ich kenne viele Autos, ich habe auch viele Autos gefahren, alles, aber das ist ja ein Rennauto eigentlich, ein GT1. Und hier siehst du halt erstmal durch diese ganze Leichtbau, dann diese Lufteinlässe, was da für ein Lüfter dahinter steckt. Guck dir das mal an. Das ist fett. Damit kannst du eigentlich als Ventilator dein Schlafzimmer schön. Ja, wahrscheinlich. Du brauchst dann, wenn das In Madrid, Auto- wenn es warm ist. Ja, genau. Deswegen. Und hier haben wir die speziellen Lufteinlässe wieder, alles für Aerodynamik. Und was ich gigantisch finde, ich weiß nicht, Thorsten, ob du hierher kommen kannst, hinten, der ist so breit. Guckt euch das mal an. Ich schaffe das gar nicht. Bist du schon mal damit gefahren? Ich bin schon gefahren damit. Und wie viel davon auf der Rennstrecke? Gar nichts. Der war gar nicht auf der Nur Rennstrecke? Präsentationsfahrten. Seit wann hast du das Auto? 6 Jahre. Das Auto hat uns der Valentino Balboni vermittelt. Jeder, der sich in der Szene auskennt, kennt diesen Menschen. Ich kenne Valentino Balboni. Ne? Geht mal ein paar Videos zurück. Hast du schon mal mit ihm gedreht? Ja. Thorsten hat schon mal mit ihm gedreht. Du hast schon mal mit ihm telefoniert? Ja, ich habe auch sein Handynummer. Ja. Ich kenne ihn noch nicht, aber ich saß schon mal in seinem Gallardo. Also ein paar Videos mal zurückgehen, da habe ich einen Vergleich. Der Gallardo Balboni gegen den 430 Scuderia. Alle prominenten Leute und reichen Lamborghini-Kunden sind mit ihm mitgefahren und danach haben sie alle Gekauft. Ja, nein. Erstens einmal waren sie alle etwas bleich im Gesicht. Der war also berühmt dafür, dass er dann richtig hart gefahren ist mit den Leuten. Da gibt es richtig nette Geschichten. Und später war er dann halt zu den letzten Jahren der VIP-Betreuer. Ich glaube, uns interessiert jetzt allen, was hast du für die Kiste bezahlt? Das war deutlich weniger als das, was er jetzt kostet. Deutlich. Siebenstellig oder sechsstellig? Komm. Es war 6? Knapp siebenstellig. Und jetzt soll das Auto wie viel kosten? 5,5 Millionen. Wie lange hast du das Auto jetzt? 6 Jahre. Ja. Innerhalb von 6 Jahren sein Geld zu verfünffachen? Das ist Chapeau. anständig, ja. Das ist gut. Anständig. Das ist Und gut. ein nettes Auto gehabt zwischendurch. Darf ich mich mal reinsetzen? Gerne. Alter Schwede, ey. Oh, mein Kopf.
Dabei hast du auch noch sofort Schädeltrauma. Und hier ist auch eine Kupplung vom Feinsten. Das ist ja Wahnsinn. Geht auch schön leichtgängig, oder? Alter Schwede. Bist du zufrieden mit der Kupplung? Aber weißt du, was ich mega cool finde, was man von außen gar nicht denkt? Du sitzt hier, du bist in einem Käfig, du fühlst dich mega safe, okay? Trotzdem alles mit Alcantara verarbeitet, das finde ich auch sehr geil. Die Außenfarbe ist wieder gekommen in Gelb. Das ist wieder so typisch Lamborghini. Das haben die schon Ton in Ton ein bisschen gemacht, gell? Das ist schon ganz nett. Das haben sie cool gemacht und ich finde, es ist trotzdem sehr großzügig nach vorne, aber du siehst nichts, was vorne abläuft. Das heißt, das Auto einzuparken. Rückspiegel, seht ihr? Gar nichts. Die kleinen Fiat Uno-Spiegel, da siehst du auch nicht viel. Parktronic, Rückfahrkamera, vergiss es. Das Auto einzuparken ist Champions League. Ja, das ist echt Champions League. Und jetzt kommen wieder eure Kommentare, Champions League, Champions League, Champions League. Aber das ist echt Champions League. Ja, das stimmt. So, komm, lass doch eine Runde fahren. Schön wär's, gell? Wie lange ist denn schon nicht mehr bewegt worden? Ja, ja. Wie lange? 2, 3 Jahre. Deswegen, der muss unbedingt gefahren werden draußen und das dauert sehr lange, die ganze Aktion. Erstmal muss ein Mechaniker kommen und die Flüssigkeiten prüfen. Genau. Okay? Die Bremsen müssen geprüft werden, oder? Genau so ist es. Dann darfst du das Auto vielleicht so 15, 20 Kilometer fahren, dann sofort auf die Hebebühne, alle Flüssigkeiten neu machen, nochmal alles checken und dann kannst du das Auto fahren. Du hast es perfekt erklärt. Mein Gott, was ist das für eine Kiste? Das ist ja Wahnsinn. Das ist das Schöne, was wir für Autos erleben. Wahnsinn. Vielen Dank, dass ihr heute dabei wart. Carlos, vielen Dank, dass ich da dabei sein durfte, dass ich mir dein Auto anschauen konnte. Dein Schatz. Ja, hat es dich überrascht ein bisschen, oder? Alter Schwede, mega. Also es ist echt mega. Ich brauche jetzt eure Kommentare. Schreibt mir mal rein. Ist dieses Auto 5,5 Millionen Euro wert, ja oder nein? Aber für 5,5 Millionen würdest du den jetzt weggeben, oder? Ja, momentan schon. Und? Ist einer dabei? 5,5 Millionen? Ich bin mal gespannt. Ich auch. Kriege ich Provision eigentlich? Ja, das ist Siehst du, dann passt es doch. Also, vielen Dank, dass ihr dabei wart. Gebt mir ein Like, schreibt die Kommentare rein, da bin ich echt gespannt. Wir sehen uns nächste Woche Sonntag. Abonnieren nicht vergessen. Danke. Ciao.